Guten Tag, liebe Patienten. Mein Name ist Dr. Rolf Stockhausen. Ich betreibe eine Hals-Nasen-Ohrenpraxis in Düsseldorf. Es kommen immer wieder Patienten, die fragen nach, was ist das Schnarchen? Das Schnarchen ist letztlich ein Atemgeräusch, das hervorgerufen wird durch das Flattern der Halsweichteile im unteren Rachenbereich, im sogenannten Hypopharynx. Es muss also nicht das Zäpfchen alleine sein, das da flattert, sondern es ist in der Regel der gesamte Weichteilapparat im unteren Bereich des Atemstromes. Hervorgerufen wird das Schnarchen nicht bei jedem. Sie wissen selber, die Jugendlichen schnarchen alle nicht, sondern es kommt erst im Erwachsenenalter. Das Schnarchen bei Jugendlichen tritt eigentlich nur dann auf, wenn es Kinder sind, die die sogenannten Polypen stark ausgebildet haben. Aber ansonsten ist das Schnarchen ein Symptom des Erwachsenenalters und erst dann ist es auch möglicherweise behandlungsbedürftig, wenn es über das reine Schnarchen hinausgeht und es kommt zu einer Verminderung der Sauerstoffatmung. Wollen Sie noch weitere Fragen dazu geklärt haben, bitte kontaktieren Sie uns unter unserer Telefonnummer.